heute Abend hier ist? Einige, das ist schon mal gut. Ich möchte mit euch einen Text lesen in der Bibel, bevor wir weiterfahren im Lobpreis, und zwar im Psalm 22. Muss ich noch kurz die Bibel öffnen. Psalm 22, ein Psalm Davids. Und da steht Folgendes geschrieben. So. Im Psalm 22, da schreibt Davids ein Gebet, das vielleicht auch dein Gebet heute Abend sein könnte. David spricht und sagt: mein Gott, warum hast du mich verlassen? Ich schreie, aber meine Hilfe ist ferne. Mein Gott, des Tages rufe ich, doch du antwortest nicht. Und des Nachts, doch finde ich keine Ruhe. Vielleicht bist du in dieser Situation, wo du zu Gott rufst und das Gefühl, Gott antwortet nicht. Du betest, aber du siehst nicht, wie Gott eingreift, du verspürst ihn nicht. Und du stellst dir vielleicht manchmal die Frage: Ja, Herr, hast du mich verlassen? Hast du mich vergessen? Weißt du nicht mehr, was in meinem Leben abgeht, oder bin ich dir nicht mehr wichtig? In dieser Lage war David, aber im gleichen Moment, als er hoffnungslos war, als er voll Fragen war, sagt er im Vers 4 Folgendes: Aber Herr, du bist heilig, denn du thronst über den Lobgesängen Israels. Unsere Väter hofften auf dich, und da sie hofften, halfst du ihnen heraus. Zu dir schrien sie und wurden errettet. Sie hofften auf dich und wurden nicht zu Schanden. Amen. Amen. Heute Abend sind wir vielleicht gekommen mit Problemen. Vielleicht scheint dir dein Problem so groß, dass es unüberwindbar ist. Aber solange du auf dein großes Problem schaust, wird dein Problem nicht vergehen oder wird dein Problem nicht gelöst sein. Heute ist es wichtig, wie David, dass wir auf Gott schauen, dass wir uns wegwenden von unseren Schwachheiten, wegwenden von unseren Sorgen und Problemen und dass wir auf diesen großen Gott schauen, dass wir erkennen können, dass er der heilige Gott ist, dass er sich nicht verändert hat und dass er wohnt unter den Lobgesängen seines Volkes. Und heute Abend, auch wenn wir Probleme haben, auch wenn du Sorgen hast, möchten wir den Herrn loben und preisen, trotz unserer Situation, trotz unserer Not, und glauben, dass Gott in seinem Lobpreis sich offenbart. Denn wenn du auf Gott schaust, auf diesen großen Gott, dann wird dein Problem ganz klein. Das Problem ist, dass wir oft so fixiert sind auf unsere Probleme. Und heute Abend, bevor wir weitergehen, möchte ich, dass jeder Einzelne sein Herz vorbereiten kann und sagen: Herr, heute Abend bin ich gekommen, nicht in mein Problem, oder ich möchte nicht fixiert auf mein Problem bleiben, sondern ich möchte meine Augen auf dich wenden. Ich möchte auf dich schauen und ich möchte wirklich dich suchen, dich anbeten und dich loben und preisen von ganzem Herzen. Und du allein bist heilig. Herr, wir danken dir, denn du bist gegenwärtig heute Abend. Wir danken dir, dass du jeden Einzelnen von uns kennst, und Herr, du siehst vielleicht auch Menschen, die das Gefühl haben, dass du weit weg von ihnen bist, dass du ihre Stimme nicht hörst. Herr, egal wo wir heute stehen, wir möchten nicht auf unsere Not schauen, sondern wir möchten unsere Augen auf dich richten. Zum Anfänger und Vollender unseres Glaubens. Wir glauben, dass du allmächtig bist, wir glauben, dass du heilig bist, und du sagst in deinem Volk, dass du wohnst unter dem Lobgesang deines Volkes. Und heute Abend möchten wir dich loben und preisen, wir möchten dich anbeten, wir möchten dich suchen, trotz unserer Kämpfe, trotz unserer Nöte möchten wir dich erheben und glauben, dass du dich offenbarst in deinem heiligen Tempel. Glauben, dass du dich offenbarst heute Abend in unserem Leben, weil wir unsere Hoffnung auf dich richten. Weil wir unsere Augen auf dich gerichtet halten, Herr. Wir loben und preisen dich. Wir bitten dich, Heiliger Geist, führe uns in diese Gegenwart Gottes hinein. Danke, o Herr. Amen. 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 Gepriesen sei der Herr. Gepriesen sei der Herr. Seine Liebe ist groß, gepriesen sei der Herr für seine Macht. Mit offenem Herzen stehen wir vor dir, wir leben uns hin, Herr, so wie wir sind.
stehen wir vor dir. Wir geben uns hin, Herr, so wie wir sind. Mit offenem Herzen stehen wir vor dir. Wir geben uns hin, Herr, so wie wir sind. Mit offenem Herzen stehen wir vor dir. Wir geben uns hin, Herr, so wie wir sind. Mit offenem Herzen stehen wir vor dir. Wir geben uns hin, Herr, so wie wir sind. Über die Berge und das Meer fließt dein Liebesstrom zu mir. Vor dir mach ich mein Herz ganz weit, denn der mich leitet, der setzt mich frei. An deiner Wahrheit freu ich mich und täglich rufe ich zu dir. Wie du mich liebst, davon will ich immer singen. Ich will von deiner Liebe singen, immer von deiner Liebe singen. Ich will von deiner Liebe singen, immer von deiner Liebe singen. Über die Berge und das Meer fließt dein Liebesstrom zu mir. Vor dir mach ich mein Herz ganz frei, denn der mich leitet, der setzt mich frei. Und deine Wahrheit freu ich mich und täglich rufe ich zu dir. Weil du mich liebst, davon will ich immer singen. Ich will von deiner Liebe singen, immer von deiner Liebe singen. Ich will von deiner Liebe singen, immer von deiner Liebe singen. Immer von deiner Liebe singen. Ich will von deiner Liebe singen. Immer von deiner Liebe singen.
Jesus, wir danken dir, dass du unser Herr und unser Gott bist. Wir danken dir, dass du der Allmächtige bist und dass du größer bist als unsere Vernunft. Du bist größer als unsere Angst. Du bist größer als unsere Depression. Du bist größer, Herr, als jede Krankheit. Du bist größer als alle Not. Und Herr, heute Abend schauen wir auf dich und wir geben dir die Ehre. Wir beten dich an. Wir verneigen unsere Herzen. Wir verneigen unseren Willen. Wir verneigen unser Leben vor dir und wir sagen, du allein bist würdig, du allein bist heilig, du allein bist allmächtig und du allein bist, Herr, würdig zu kriegen, unser Lob und Dank, unser Leben, unsere Zeit, unser Geld, unsere Träume, Herr, und unsere Schwachheit, Herr. Herr, heute Abend möchten wir wirklich dich von neuem lieben. Herr, wir möchten ein Liebeslied erklingen, Herr, ein Liebeslied, das nicht nur aus unserem Mund kommt, sondern von unserem Herzen. Ein Liebeslied, das dich erfreut, Vater. Singe dir ein Liebeslied, dir mein Retter, dir mein Jesus. Du hast so viel für mich getan, mein Erlöser, kostbarer Jesus. Mein Herz ist froh, wenn du nennst mich ganz dein. Es gibt keinen Ort, wo ich lieber wäre, als in deinem liebenden Arm. In deinem liebenden Arm. Halte mich fest, ganz nah bei dir, in deinem
deinem liebenden Arm, halte mich fest, ganz nah bei dir, in deinem Arm. Mein Herz ist froh, denn du nennst mich ganz dein. Es gibt keinen Ort, wo ich lieber bin, als in deinem liebenden Arm. In deinem liebenden Arm. Halte mich fest, ganz nah bei dir, in deinem Arm. Halte mich fest, ganz nah bei dir. Halte mich fest, ganz nah bei dir. Halte mich fest, ganz nah bei dir. Halleluja, Jesus. Gloria Baba Shikira Basso, Herr. Ora Bayera Basso, Cordo Shoro, Soro, Shora Bayera Bashe. Om Cordo Sore, Bayera Shikira Baba Basso, Cordo She. Ora Bakaria Bashikira Mama Basso, Rishi. O Cordo Socorro Shoro, Shira Bayera She, Rishi. O Cordo Sheira Bayera Basso, Cordo Shira Bayera Bassai, Rishi. Oro Sora Bakaria Bayera Basso, Rishi. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. This
möchte eine Person berühren heute Abend. Seit einigen Monaten können sie nicht schlafen. Und du hast keinen Frieden in deinem Herzen. Seit einiger Zeit nimmst du Schlafmittel. Und trotz den Schlafmitteln sind ihre Nächte sehr kurz. Und sie haben sich jetzt auch gewohnt an diese Schlafmittel und sie müssen auch irgendwie mehr von diesen Schlafmitteln einnehmen. Und sie haben einen Arzt gesehen und der Arzt meint, dass sie eine Nervenkrankheit haben. Aber euer Problem kommt von eurer Kindheit. Und von einem Traumaerlebnis. Und eure Begegnung mit Gott hat dieses Traumaerlebnis eigentlich hervorgehebt. Aber heute haben sie Mühe zu vergeben. Und der Herr spricht zu dir und sagt dir, mein Kind, gebe dich ganz mir hin. Und wenn du dich mir hingibst, dann werde ich dir die Kraft geben, um zu vergeben. Denn ich möchte dir wieder Friede schenken. Und in den Tagen, die kommen werden, werde ich dir einen tiefen Schlaf schenken. Einen Schlaf, der dir Erholung bringt. Und stütze dich auf mich. Komm in meine Nähe und sag ganz einfach, Herr, ich möchte verzeihen, ich möchte vergeben. Und ich weiß, dass mit deiner eigenen Kraft wirst du es nicht schaffen. Aber ich möchte die Dinge bewirken in dir. Was ich von dir erwarte, ist, dass du ganz einfach sagst, Herr, ich will. Und mein Friede wird über dich kommen. Und meine Vergebung wird dich begleiten. Und deine Seele wird befreit sein. Ich bin dein Gott und ich liebe dich. Und es ist eine andere Person hier. Ihr hattet vor einigen Jahren Herzprobleme. Du wurdest auch hospitalisiert wegen diesen Herzproblemen. Und in den letzten Tagen verspürt ihr wieder die gleichen Symptome. Du hast Angst, dass diese Schwierigkeiten wiederkommen. Aber heute legt Gott seine Hand über dein Herz. Und all diese Symptome werden dich verlassen. Freut euch und empfangt in diesem Moment jetzt eure Heilung. Amen. Amen. Wir würden jetzt das Obermahl feiern und ich lade euch alle ein, dem barmherzigen Gott, der heute noch genau gleich ist wie vor 2000 Jahren und noch genau gleich gegenwärtig ist, wie wir es jetzt gerade gemerkt haben. Er kennt unsere Herzen, er kennt alle Haare von unserem Kopf. Ich habe noch viel, Muli muss nicht so viel zählen. Aber das will heissen, er weiss einfach alles, was in euch Sinn abbringt. Das Abendmahl, das ist nicht eine religiöse Sache, was wir hier machen im Adulat. Das ist eine Herzenssache. Jesus Christus hat den Himmel verloren, wo kein Schmerz, keine Sünde, nichts war für uns hier unten. Und weil er das getan hat, das will was heißen. Er hätte dort bleiben können. Nein, er ist sich nicht zu schade gewesen, um uns hier die Lösung zu bringen. Von all unserem Elend, von all unseren Sorgen. Und jedes Mal, wenn wir uns treffen, wir Christen, wollen wir daran denken, was da passiert ist. Vor gut 2000 Jahren in einem hohen Zimmer, vielleicht war es geheizt, vielleicht war es wärmer, samen sie zusammen zum letzten Abendmahl mit ihrem Chef, mit ihrem großen Meister, mit dem Rabbi. Da kamen in den Raum, sie waren schon da, stelle ich mir vor. Und dann saßen sie alle und dann stand er auf und sagte, so, jetzt wasche ich euch mal die Füße. Und er wusste von jedem im Saal, was in ihm abgeht.
Er wusste, dass Judas ihn verkaufen würde für ein paar Silbermünzen. Und er wusste auch, dass Petrus, der jetzt 3 Jahre Vollgas mit ihm unterwegs war, ihn verleumden wird, wenn sie ihn morgen früh festnehmen werden. Mit all diesen 12 Jungs war er unterwegs und er wusste von jedem, was abging. Und trotzdem hat er ihnen die Füße gewaschen und trotzdem hat er mit ihnen Abendmahl gefeiert. Das Abendmahl feiert man mit Matze, das ist ein ungesäuertes Brot. Und ungesäuertes Brot, das heißt keine Sünde. Sündlos. Jesus ist das Lamm Gottes, er kam ohne Sünde auf diese Welt als Opferlamm und hat das Ganze, was uns so schwer fällt, auf sich genommen. Durch meinen Leib, der zerschunden wurde, und den ich hingegeben für euch, seid ihr geheilt. Alle Kranken, alle Allergien, alle seelischen Krankheiten, alle seelischen Schmerzen, auch alle geistigen Dinge und auch alle körperlichen Leiden. Das müssen wir mal begreifen. Und dann hat er noch einen oben drauf gegeben und gesagt, wer von meinem Blut trinkt, dem sind alle Sünden vergeben. Das kann man nicht toppen. Für mich ist das zu viel, sorry. Aber wir können es annehmen im Glauben, dass es so ist. Und deshalb wollen wir diesem König, dem König von Juda, der alle Löwen besiegt hat, danken. Jeden Tag. Für das, dass er uns noch liebt, obwohl er uns schon so lange kennt. Wir fallen immer wieder in den alten Guido, in den alten Sammy, in den alten Johannes, in Gedanken, Worten oder Werken. In Römer 3,11 steht geschrieben, da ist keiner, nicht einer, der gerecht ist. Alle sind abgewichen von der Wahrheit und sind verdorben. Wenn er sagt keiner, dann ist es keiner, er weiß es ja. Und deshalb dieses Gnadengeschenk. Deshalb gab er sich hin. Deshalb seid ihr jetzt eingeladen. Die ihr jetzt schon Frieden habt mit Gott, aufzustehen. Meine Kollegen kommen nach vorne, werden das Abendmahl verteilen wie gewohnt. Und die den Frieden noch nicht haben mit Gott, für die werden wir hier dann anschließend beten, damit ihr auch diesen Frieden habt. Aber macht Frieden mit Gott in eurem Herzen und heute Abend ist er derselbe wie vor 2000 Jahren. Himmel und Erde werden vergehen, aber mein Wort bleibt bestehen und das ist sein Liebesangebot. Er hat es bezahlt. Für Christian, für mich, für Jean, für jeden, für alles. Unsere Schuld ist bezahlt. Und das ist wirklich eine gute Botschaft und die wollen wir verkündigen und daran denken, wenn wir jetzt das Blut, wer von meinem Blut trinkt, von meinem Leib isst, der ist geheilt. Herr Jesus, wir danken dir. Wir danken dir für das Gnadengeschenk der Vergebung und danke für die Heilung durch deinen zerschundenen Leib. Und danke für den Schöpfer um meines Glaubens, der du bist, dass ich das glauben kann. Und dass es mir wirklich Heilung bringt. Wir wollen das tun im Namen Jesus Christus. Amen. Amen. Wenn es vorbei ist, setzt euch wieder, dann wissen wir, wer noch braucht und wer nicht. Danke. Lass uns doch mal dieses Lied nehmen, das sagt, Herr, ich liebe dich, Herr. Gott hat die Welt geliebt, dass er seinen eingeborenen Sohn sandte und er wartet auf eine Antwort von jedem Einzelnen von uns. Und wir möchten es nicht einfach singen, sondern wenn du ihn wirklich lieb hast, dann sing es wie ein Gebet, das vom Himmel scheint. Ich liebe dich, Herr. Lieb dich, Herr, keiner ist wie du. Von
mich, Herr, ein Wohlklang sein vor dir. Ich bitte Esther für die Opfergaben zu beten. Wir danken Vater Gott und allen, die hier versammelt sind, dass wir auch etwas für ins Reich Gottes geben, weil das ist ganz freiwillig, jeder darf sich selber entscheiden, frei entscheiden. Wir wollen dem König auch Ehre tun und etwas, das hat er sicher auch gerne, wenn wir ihm singen, dass wir etwas ihm in die Kasse legen. Das ist ein bisschen brutal ausgedrückt, die Kasse, aber ohne das Geld, das wir ins Reich Gottes investieren können, kann das Reich Gottes auch nicht wachsen. Darum ist jeder frei, etwas zu geben, wenn er will. Und wenn nicht, dann macht es auch nicht. Wichtig ist, dass er rausgeht mit einem freudigen Herz, mit Jesus im Herz. Amen. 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 Wir werden jetzt noch mal ein Lied schließen. Ein Lied, das sagt, es ist die Kraft des Herrn, die auf mich kommt. Vielleicht fühlst du dich schwach. Vielleicht weiß nicht, wie es weitergeht, aber proklamiere das wie ein Gebet. Ich glaube, dass die Kraft des Herrn über mich kommt. Ich glaube, dass seine Hand über mir ruht. Und es ist die Kraft des Herrn, die mich überschattet. Amen. Amen. Es ist die Kraft des Herrn, die auf uns kommt. Es ist die Hand des Herrn, die auf uns ruht. Es ist die Macht des Höchsten, die uns überschattet. Es ist die Kraft des Herrn, die auf uns kommt. Es ist die Hand des Herrn, die auf uns ruht. Es ist die Macht des Höchsten, die uns überschattet. Denn wo der Geist des Herrn ist eine Furcht. Denn wo der Geist des Herrn ist, da ist Freiheit. Denn wo der Geist des Herrn ist eine Furcht. Denn wo der Geist des Herrn ist, da ist Freiheit. Es ist die Kraft des Herrn, die auf uns kommt. Es ist die Hand des Herrn, die auf uns ruht. Es ist die Macht des Höchsten, die uns überschattet. Es ist die Kraft des Herrn, die auf uns kommt. Es ist die Hand des Herrn, die auf uns ruht. Es ist die Macht des Höchsten, die uns überschattet. Denn wo der Geist des Herrn ist eine Furcht. Denn wo der Geist des Herrn ist, da ist Freiheit. Denn wo der Geist des Herrn ist eine Furcht. Denn wo der Geist des Herrn ist, da ist Freiheit. Ich habe festgestellt, dass es immer noch Menschen gibt, die zweifeln und nicht überzeugt sind, dass die Kraft des Herrn über uns kommt. Das heißt, was wir jetzt machen, wir nehmen das Lied nochmal und anstatt zu singen, es ist die Kraft des Herrn, die auf mich kommt, schaust du deinen Nachbarn an und sagst ihm, es ist die Kraft des Herrn, die auf dich kommt. Und du schaust auf deinen Mann, auf deine Frau, auf deinen Nachbarn, vielleicht auf eine Person, die du nicht kennst, und du proklamierst und sagst, es ist die Kraft des Herrn, die auf dich kommt. Amen. Die Kraft des Herrn, die auf dich kommt. Es ist die Hand des Herrn, die auf dir kommt. Es ist die Macht des Höchsten, die uns überschattet. Es ist die Macht des Herrn, die auf dich kommt. Es ist die Hand des Herrn, die auf dir ruht. Es ist die Macht des Höchsten, die uns überschattet.
Die Turnhalle war voll, es war mega. Und einfach ein kleines Zeugnis noch so vor dem Christian seiner Predigt. Wir hatten einen Bauer, der war wirklich so verzweifelt. Melkroboter, 160 Kühe, Milchsperre, wegen politischen Querelen und unüberbrückbaren Differenzen mit Kantonstierarzt und. Ich habe ihn besucht mit Stefan, haben 3 Stunden gesprochen vor einem Monat. Unmöglich, keine Chance, menschlich gesehen nicht möglich, dass der wieder Milch liefern kann. Jetzt hat er 6,5, 7 Wochen die Milch jeden Tag ins Gülleloch, ins Jaucheloch gelassen, weil die Emmy die Milch nicht mehr abgeholt hat, weil er ein unbequemer Kunde sei und viel in den Medien. Nicht wegen Antibiotika oder irgendwas, und das in der Schweiz. Ich kann euch sagen, da drehst du durch. Wenn du jeden Tag 400 bis 800 Franken ins Loch lässt, weil es niemand abholen will und keiner von diesen Sesselwärmern will sich irgendwie für dich einsetzen. Du bist mit Seelen allein. Bin zu ihm gegangen, hat nicht mehr Freunde, nicht mehr viele und ist eigentlich wirklich verzweifelt gewesen. Habe ihm von Jesus erzählen dürfen, wollte nicht wissen. Ich sagte, bist du jetzt Fahrer oder Landmaschinenmechaniker? Nimmst das, was du lieber hast, oder? Heute kam er am Bauerntag. Heute kam er und hat gesagt, Guido, ich glaube es nicht. Seit letzten Sonntag holt die bei mir wieder die Milch ab. Und sagt, jetzt, was machen wir jetzt? Glaubst du jetzt, dass es da etwas gibt? Weil du hast ja alles probiert, mit Anwälten, mit allem, und es ist nichts gegangen. Und wir haben 2-mal miteinander gebetet. Und jetzt plötzlich läuft es wieder. Und er hat auch keine Ahnung warum. Und er hat gesagt, Alfred, ich sage, Guido da. Und das, was ihr da heute geboten habt im Liestal, das hat mich so berührt. Ich könnte nur heulen. Ein bekennender Atheist, der gar nicht gewusst hat, was er glaubt, der mit heute Abend viel aufgeht. Und ich ermutige euch einfach, auf der Arbeit, bei einem Besuch, überall, ihm die Ehre zu geben. Es gibt nichts Besseres. Der Mann ist hochsituär gewesen, bei totaler Verzweiflung. Und heute geht er wie eine gefallene Tanne, geht er wie ein stehender Baum nach Hause. Und das kann nur Jesus machen. Nur Jesus. Ganz allein. Jetzt, Christian, komm mal nach vorne. Er ist jeden Sonntag da. Gebt ihm mal einen Applaus. Jeden Sonntag. Christian ist einer unserer Pastoren in Mühlhausen, die ihn noch nicht kennen. Und mir ist es ein Anliegen, dass du uns kurz erzählst, wie deine Familie aussieht und, dass wir von dir mal ein bisschen mehr wissen. Du bist jeden Sonntag da, betest für die Kranken, bist mein Seelsorger auch, mein Freund, aber die Leute hier, die wissen nicht viel von dir. Sag mal schnell in ein paar Sätzen. Ja, kennen wir nicht. Sie läuft so und wir nicht kennen. Okay. Voilà. Mein Deutsch ist sehr schlecht. Guten Abend. Wir fangen an mit guten Abend. Sind wir alle gut? Ja. Okay. Mein Deutsch ist doch nicht so gut. Dann will ich auf Französisch kurz meine Zeugnis geben. Voilà. Quand j'étais enfant, à l'âge de 11 ans, Als ich Kind war, 11 Jahre alt, j'ai grandi dans une famille qui n'était pas croyante, bin ich in einer Familie aufgewachsen, die nicht gläubig war. avec un papa très sportif. Mit einem Papa, der sehr Sportler war, sehr Mon sportlich. père était 3 fois champion du monde cycliste. Er war 3-mal Weltmeister als Velofahrer. Et on ne croyait pas du tout en Dieu dans ma famille. Und wir glaubten überhaupt nicht an Gott in unserer Familie. Mais à l'âge de 11 ans, je suis tombé gravement malade. Aber als ich 11 Jahre alt war, bin ich schwer krank geworden. Et j'ai été hospitalisé Ich wurde hospitalisiert pour une terrible anémie, für eine schreckliche une maladie de sang. eine Blutkrankheit. Et j'ai été hospitalisé pendant presque une année. Und ich wurde hospitalisiert während einem Jahr ungefähr. Pas d'école, Keine Schule, extrêmement faible. ich
Ich war sehr schwach les médecins très pessimistes und die Ärzte waren sehr pessimistisch et aucun remède pour m'aider. und es gab da wirklich keine Lösung, es gab kein Medikament für mich. Un voisin a parlé à ma maman que Jésus l'avait guéri lui. Und da gab es einen Nachbar, der zu meiner Mutter gesprochen hat und erzählt hat, dass Jesus ihn geheilt hatte. Et en désespoir de cause, ma maman a accepté que quelqu'un vienne prier avec moi. Und in dieser Hoffnungslosigkeit hat meine Mutter akzeptiert, dass jemand nach Hause kommt und mit mir betet. Et à l'hôpital, le pasteur est venu prier avec moi. Und im Spital kam der Pastor und betete mit mir. Et quelques jours après, le médecin a téléphoné à mes parents Und einige Tage später hat der Arzt zu meinen Eltern telefoniert. en disant qu'il ne comprenait pas, mais que mon sang était complètement en train de changer. Sie haben gesagt, sie wissen nicht, was abgeht, sie verstehen es nicht, aber das Blut verändert sich. Et que les choses s'amélioraient. Und dass eine Besserung da ist. Quelques jours après, ma maman a demandé une permission de sortie pour moi. Und einige Tage später hat die Mutter verlangt, dass ich rausgehen kann aus dem Nous sommes Spital. allés dans une toute petite église à Mulhouse. Und wir gingen in eine ganz kleine Gemeinde in Mühlhausen. Et le pasteur a de nouveau prié avec moi. Und der Pastor hat von neuem mit mir gebetet. Et 3 semaines après, je sortais de l'hôpital guéri. Und 3 Wochen später kam ich aus dem Spital geheilt. Donc mes parents ont été touchés par ce qui s'est passé. Das heißt, meine Eltern wurden berührt von dem, was passiert ist. Et on a rejoint l'église. Und dann sind wir in die Gemeinde gegangen, in die Kirche. Et pendant 4 années, de manière régulière, on allait à l'église, les parents et les enfants. Und während 4 Jahren sind die Eltern und die Kinder regelmäßig in die Kirche gegangen. Ça n'a pas fait de moi un chrétien. Aber das heißt nicht, dass ich aus dem Grund gerade Christ wurde. Et à l'âge de 14 ans, j'ai commencé à faire du cyclisme. Und mit 14 Jahren fing ich an auch Velorennenfahrer zu J'avais werden. repris une vie normale. Und ich habe ein normales Leben wieder aufgenommen. Et puis la première course cycliste que j'ai faite, je l'ai gagnée. Und das erste Rennen, das ich da bestritt, habe ich gewonnen. Alors mon père était très très content. Da war natürlich mein Vater sehr glücklich. Et très vite, le cyclisme a pris beaucoup de place dans ma vie. Und auf einmal hat dieser Sport wirklich sehr viel Platz eingenommen in meinem Leben. Très vite, papa a compris que si je continuais dans cette voie, j'allais probablement pouvoir faire une carrière dans le cyclisme. Und sehr schnell hat mein Papa festgestellt, dass wenn ich so weitermache, dass ich auch eine Karriere starten kann in diesem Sport. Mais les courses de vélo, c'est tous les week-ends. Aber das heißt, wenn du Velofahrer bist, also die Rennen sind immer am Wochenende. Alors petit à petit, on n'allait plus à l'église. Und dann sind wir wirklich mehr und mehr einfach nicht mehr in die Gemeinde gegangen. De toute façon, moi, j'avais jamais accepté Jésus comme sauveur dans ma vie. Sowieso, ich habe nie wirklich Jesus angenommen in meinem Leben als mein persönlicher Retter. Contrairement à mes parents qui avaient fait une démarche de foi, Was anders war bei meinen Eltern, sie haben wirklich da einen Glaubensschritt gemacht zu dieser Zeit. mais à cause du vélo, ils se sont éloignés de Dieu. Aber wegen diesem Velosport haben sie sich von Gott wieder entfernt. De 14 ans jusqu'à 19 ans, je faisais de la compétition. Und von 14 bis 19 Jahren habe ich da auf hohem Niveau Sport getrieben. Et à l'âge de 15 ans, j'étais déjà à un haut niveau. Und mit 15 war ich da schon in einem sehr hohen Niveau. J'étais amateur, mais je gagnais déjà de l'argent. Ich war da schon in der Amateurliga und habe schon Geld verdient. Et je gagnais autant que quelqu'un qui pouvait aller travailler dans une entreprise. Und ich verdiente schon gleich viel Geld wie jemand, der zum Beispiel in einer Firma arbeitet. Alors à l'école, ça ne m'intéressait pas. Und die Schule hat mich damals nicht wirklich interessiert. Je faisais rien. Ich habe nichts wirklich gemacht. J'allais à l'école, Ich ging zwar in die Schule, mais juste pour faire rire les copains. aber mein Ziel war einfach, meine Klassenkameraden zum Lachen zu bringen, zu amüsieren. Et j'avais beaucoup d'amis. Ich hatte viele Freunde. Quand vous êtes un rigolo, vous avez plein de copains. Wenn du so ein Witzbold bist, dann hast du natürlich viele Freunde. J'étais tous les samedis puni, Jeden Samstag wurde ich bestraft. mais ça, c'était pas un problème. Und das war kein Problem. Et papa me disait, j'avais rien, Papa hat auch nichts wirklich dagegen gesagt. pourvu que j'étais bon en vélo. Er hat gesagt, das Wichtigste ist einfach, dass du gut bist beim Velofahren. Après, à 18 ans, j'ai reçu les premiers contacts avec des équipes professionnelles. Und mit 18 Jahren hatte ich zum ersten Mal Kontakt mit professionellen Teams. Et dans ma tête, Und in meinem Kopf, c'était sûr que j'allais gagner ma vie en faisant du dass sport. ich schlussendlich mein Leben verdienen kann mit diesem Sport. Et un jour, il s'est Kann. passé un événement d'une simplicité extraordinaire. Und eines Tages ist etwas passiert, ein Event passiert mit einer ganz speziellen Einfachheit. würde Mais ich sagen. qui a bouleversé toute ma vie. Aber das hat mein ganzes Leben verändert, auf den Kopf gestellt. C'était un dimanche matin, j'étais en train d'attacher le vélo sur le toit de la voiture pour partir à une course. Und das war an einem Sonntagmorgen, ich war da
dran, mein Velo auf das Auto zu montieren für ein Rennen. J'étais avec mon frère qui faisait aussi de la compétition. Ich war da bei meinem Bruder, der da auch Sport trieb auf hohem Niveau. Et mon père conduisait la voiture, c'était notre chauffeur. Und unser Vater war unser Chauffeur. Mais mon voisin, Aber der Nachbar, qui partait à l'église avec sa Bible sous le bras, der ging da in die Gemeinde, die Kirche mit seiner Bibel unter seinem Arm. ce même voisin qui, il y a quelques années auparavant, nous avait conduits vers le Seigneur, Der gleiche Nachbar, der vor einigen Jahren vor uns zum Herrn geführt hatte, me regarde et me dit comme ça, « Bonjour Christian, que Dieu te bénisse. er schaute mich an und sagte, guten Tag Christian, möge der Herr dich segnen. » Et je ne sais pas pourquoi, Aber ich weiß nicht warum. tout d'un coup, j'ai eu une peur terrible. Dann habe ich eine schreckliche Angst verspürt. C'est comme si le sol se dérobait sous mes pieds Als hätte mir den Boden unter den Füßen et weggenommen. une pensée me traversait. Und da kam ein Gedanke über mich. Mais si t'arrive quelque chose, Mais où est-ce que tu vas? Wenn dir jetzt etwas passieren würde, wohin würdest du gehen? J'étais convaincu que s'il m'arrivait quelque chose, j'étais perdu et que j'irais en enfer. Ich war überzeugt, dass wenn mir an diesem Tag, in diesem Moment etwas passieren würde, dass ich verloren wäre und in die Hölle gehen würde. Et j'étais terrorisé à cette pensée. Ich war wirklich terrorisiert, diesem Gedanken Et gegenüber. on avait à peu près 300 km à faire pour aller jusqu'à la course. Und wir hatten ungefähr 300 Kilometer zum Fahren bis Et zum pendant Rennen. tout le voyage dans la voiture, je parlais avec Dieu à l'intérieur de mon cœur. Und während der ganzen Reise da im Auto habe ich mit Gott gesprochen in meinem Herzen. Et terrorisé dans mon âme. Ich war wirklich terrorisiert in meiner Seele. Je disais, Seigneur, moi je ne veux pas mourir, je ne veux pas aller en enfer. Ich habe gesagt, hey, ich möchte nicht sterben, ich möchte nicht in die Hölle gehen. Et si tu veux que j'arrête de faire du vélo, alors montre-moi. Ich habe ihm gesagt, wenn du möchtest, dass ich aufhöre mit Velofahren, dann zeige es mir. Dis-le-moi, montre-moi. Dann spreche zu mir, zeige es mir. Et on a pris le départ de la course. Und das Rennen hat gestartet, hat angefangen. Et puis on était une centaine de coureurs à démarrer, à partir. Und wir waren da ungefähr 100 Rennfahrer. Et au bout de 10 km, il y a eu une chute. Et ça arrive parfois où plusieurs coureurs tombent. Und nach 10 Kilometern gab es da eine Art von Unfall, wo mehrere Fahrer dann umfallen. Et je suis tombé. Das kommt immer wieder mal vor und ich bin umgefallen, bin gestürzt. Mon frère aussi. Mein Bruder ist auch gestürzt. Et on s'est relevé, on n'avait rien. Und wir waren nicht wirklich verletzt, sind wieder aufgestanden. Mais quand je suis remonté sur mon vélo, le cadre du vélo était cassé. Aber als ich wieder mich setzen wollte auf das Fahrrad, war der Lenker vollkommen kaputt. Et pour moi, Der Rahmen war vollkommen kaputt. la course était finie. Und für mich war das Rennen beendet. J'avais pas de vélo de rechange, la course était Es gab da terminée. keinen Ersatz für mein Velo. C'était la première fois que je devais abandonner une course. Das war zum ersten Mal, wo ich ein Rennen wirklich abbrechen musste. Et dans mon cœur, je savais que c'était Dieu Und in qui meinem m'arrêtait. Herzen wusste ich, dass Gott mich da gestoppt hatte, Mais gebremst je hatte. n'ai rien dit à mon père. Aber ich habe meinem Vater nichts gesagt Il a racheté un nouveau cadre. und er hat da wieder einen neuen Rahmen mir gekauft. Ça coûte très très cher un cadre de Das course. kostet sehr viel, so ein Rahmen von einem Rennvelo. Et on a remonté le vélo et j'ai pris le départ de la course suivante le dimanche d'après. Und dann haben wir wieder das Velo aufs Auto gemacht und ich habe das nächste Rennen gefahren, den Sonntag danach. Et le dimanche suivant, je suis tombé malade en pleine course. Und am Sonntag darauf wurde ich richtig krank während dem Rennen. Pour faire court, Um es kurz zu machen, je n'ai plus jamais terminé une course. ich habe nie wieder ein Rennen beenden Au bout de 3 mois, können. Nach 3 Monaten mon père s'est mis en colère avec moi. war mein Vater zornig mir gegenüber. Et là, j'ai eu le courage de lui dire, écoute papa, j'arrête. Und da hatte ich den Mut gefasst und ihm gesagt, Papa, ich höre auf. Et je suis retourné à l'église. Ich bin wieder zurück in die Gemeinde gegangen. Et quand je suis retourné à l'église, Und als ich zurückkam, mon père avait compris. hat mein Vater verstanden, Et ça a été un conflit terrible entre nous. das war ein schrecklicher Konflikt zwischen uns zwei. Tous les rêves de mon père s'écroulaient. All die Träume von meinem Vater gingen da in der Luft auf. Et les miens aussi. Nach meine Träume. J'étais complètement perdu. Ich war vollkommen verloren. Il y avait une seule chose qui m'apaisait dans mon âme, Es gab nur etwas, das mich wirklich stillen konnte in meiner c'était Seele. passer du temps avec Dieu Das war Zeit zu verbringen mit Gott, et aller louer le Seigneur à l'église. den Herrn zu loben in seinem Hause, in der Kirche. C'était le seul endroit où j'avais la paix. Das war der einzige Ort, wo ich Frieden hatte. Parce qu'à la maison, c'était terrible. Und zu Hause war es schrecklich.
Et mon père m'a dit, puisque tu ne veux plus faire de vélo, Mein Vater sagte mir, durch dass du jetzt kein Velo machen trouve-toi un möchtest, travail. dann finde eine Arbeit. Sinon, tu quittes la maison. Sonst verlässt du unser Haus. Aucun diplôme, jamais rien fait à l'école. Kein Diplom, ich war in der Schule nicht wirklich gut, habe nichts getan. Alors, je me suis retrouvé à la chaîne chez Peugeot. Da habe ich dann schlussendlich am Laufband bei Peugeot gearbeitet. Et je montais des portes de voiture toute la Ich habe journée. da Türen montiert, Tag für Tag. Et j'ai fait ça pendant 11 ans. Und das habe ich während 11 Jahren gemacht. Mais pendant ces 11 ans, Aber während diesen 11 Jahren Dieu m'a appris beaucoup de choses sur moi-même. hat Gott mir viele Dinge beigebracht über mich selbst. Je raccourcis mon témoignage, Ich probiere mein Zeugnis zu kürzen. mais j'ai appris beaucoup de choses. Ich habe viel gelernt. Et quand j'ai vraiment plié le genou devant Dieu, Dass ich wirklich meine Knie beugte vor Gott. et quand j'ai compris quelle place Dieu avait dans ma vie, Als ich quelle place verstanden il voulait avoir dans habe, ma den vie, Platz, den er hatte in meinem Leben, oder besser gesagt, den Platz, den er haben wollte in et meinem quand j'ai Leben. compris combien il m'aimait, combien j'étais précieux à ses Und yeux, als ich verstanden habe, wie sehr er mich liebt und wie sehr ich doch kostbar bin in seinen Augen, alors la bénédiction de Dieu est descendue sur da ma kam vie. der Segen Gottes über mein Leben. Professionnellement, les choses ont commencé à changer. Und professionell haben sich die Dinge vollkommen verändert. Mon cœur était rempli d'amour pour les gens qui travaillaient avec moi. Mein Herz war vollkommen erfüllt für die Mitmenschen, die mit mir gearbeitet haben. J'aimais pas les gens avant. Und ich habe die Leute nicht wirklich gern gehabt vorher. Je regardais les gens de haut. Ich habe oft Leute angeguckt, ein bisschen von oben. Moi, je travaillais dans un secteur où il n'y avait presque pas de Français. Und in meinem Sektor gab es fast keine Franzosen und ich habe die Leute gerne von oben herab Que des étrangers. betrachtet, nur Ausländer. J'aimais pas les étrangers. Und ich liebte die Ausländer nicht. Même mon chef, c'était un étranger. Sogar mein Chef war ein Ausländer. Et quand il me donnait des ordres, Und als er mir Befehle gab, c'était à l'intérieur de moi, mais comment un étranger peut me donner des ordres à moi dachte qui ich suis mir, ja, français? was soll das? Ein Ausländer gibt mir da Befehle. J'étais raciste. Und ich war ein Rassist. Et mon cœur a été complètement changé. Und mein Herz wurde vollkommen verändert. J'ai commencé à aimer les gens, Ich fing an, Personen zu lieben. à m'intéresser à eux, Ich fing an, mich zu interessieren. à essayer de comprendre et parler leur langue. Es war für mich wichtig, sie zu verstehen und auf ihre Sprache zu J'ai sprechen. commencé à apprendre à parler quelques mots en arabe, Und ich lernte einige Worte auf Arabisch, en italien, auf Italienisch, en serbe, auf Serbisch. enfin toutes les langues que vous voulez. Natürlich all die Sprachen, die ich da hatte in meinem Team. Et j'ai commencé à aimer mes supérieurs qui me donnaient des Und ordres. ich fing an, wirklich auch meine Chefs, meine Vorgesetzten zu lieben, die mir Befehle gaben. Et la bénédiction de Dieu a commencé à descendre sur moi. Und Gottes Segen fing an, über mich zu kommen. Bénédiction spirituelle, Ein geistlicher Segen. Dieu a commencé à m'utiliser. Gott fing an, mich zu J'ai gebrauchen. commencé à prier pour des gens Ich fing an, für Personen zu et les beten. gens étaient guéris. Personen wurden geheilt. J'ai commencé à chasser des démons. Ich fing an, Dämonen auszutreiben. Et matériellement, j'ai commencé à être béni dans mon entreprise. Und materiell habe ich wirklich auch Gottes Segen erlebt in meiner Firma. Et sans diplôme, Und ohne Diplom j'ai gravi tous les échelons bin ich da wirklich die Leiter hochgestiegen. pour devenir un cadre. Und ich wurde schlussendlich ein Leiter. Also habe eine Leitungsfunktion. Et j'ai travaillé 23 ans dans cette entreprise. Und ich habe 23 Jahre in dieser Et Firma c'est au moment gearbeitet. où tout allait bien pour moi, Und da, wo es mir richtig gut ging, war alles quand gut je ging, gagnais le mieux ma vie, wo ich richtig gut mein Leben verdiente, que mon pasteur est venu me voir wo mein Pastor zu mir kam, pour me demander si je voulais pas m'arrêter pour servir le Seigneur à um mir l'église. zu sagen, möchtest du nicht mit deinem Beruf aufhören, um in der Gemeinde zu dienen? Alors j'ai dit non. Ich sage, nein. On a une calculatrice dans la tête. Wisst ihr, jeder Mensch hat eine Rechnung in seinem Kopf. Je savais que je gagnais 2,5 fois plus que mon pasteur. Ich wusste, dass ich 2,5 Mal mehr verdiene als mein Pastor damals. Et c'était pour moi trop compliqué. Und für mich war das zu kompliziert. Alors je lui ai dit non. Hab ich gesagt, nein. Il m'a dit réfléchis, je te donne un mois. Er hat gesagt, mach dir doch Gedanken, ich gebe dir einen Monat. Mais c'était un mois terrible. Das war ein schrecklicher Monat. J'avais plus la paix. Ich hatte keinen Frieden mehr. Je savais à l'intérieur de mon cœur que j'étais en train de désobéir à Dieu. Und ich wusste ganz tief in meinem Herzen, dass ich Gott ungehorsam war. J'en ai parlé à ma famille. Ich habe mit meiner Aber Familie Femme, gesprochen, oder besser gesagt mit meiner Frau. On avait 4 filles Wir hatten 4 Töchter. qui étaient encore adolescentes. Sie waren noch Teenager. Et puis dans ma tête, mais ça suffira pas. Donc, In meinem Kopf sage ich, nein, das wird niemals ausreichen. Wir werden nicht genug Geld haben. Et ma femme, elle était du même avis que moi. Non, non.
Meine Frau hatte gleiche Meinung, gesagt, nein, ich bin mit dir einverstanden. Ma femme me disait, moi je suis fille de pasteur et je sais ce qu'il y a derrière le rideau. Und meine Frau hat mir gesagt, weißt du, ich bin Tochter von einem Pastor und ich weiß, wie es hinter der Bühne abgeht. Hinter dem Vorhang. Et au bout d'un moment, tous les deux, on a plié le genou. Und nach einer gewissen Zeit haben wir beide unsere Knie gebeugt, schlussendlich. Mais mes amis, on n'a jamais regretté. Und haben Ja gesagt zu dieser Frage und schlussendlich haben wir das nie bereut. On a toujours vu la main de Dieu sur nous. Wir haben Gottes Hand immer über unserem Leben gesehen. Il est fidèle. Ist treu. Et je ne regrette pas un instant d'avoir fait le choix de le suivre et d'arrêter ma carrière de cycliste. Und ich habe noch nie bereut, wirklich da zu stoppen bei einer Velokarriere, um schlussendlich dem Herrn zu dienen. Peu de temps après avoir arrêté ma carrière, Und einige Zeit später, wo ich meine Karriere gestoppt on habe, entendait les premiers scandales de dopage hat man die ersten Skandale gehört von diesen Dopingfällen. avec la mort de Tom Simpson Da war auch Tom Simpson gestorben et plein d'amis avec qui je roulais qui ont été pris comme ayant pris des produits interdits. und viele Freunde wurden da gestoppt, hat man aus dem Rennzirkus genommen, weil sie auch da in diesem Doping Aucun regret dans mon cœur. waren. Und schlussendlich habe ich das nie bereut. Alors peut-être des gens se disent aujourd'hui, mais est-ce que Dieu est contre le sport? Und vielleicht sagen Leute, ja, ist denn Gott gegen den Sport? Certainement pas. Nein, natürlich nicht. Mon problème à moi était que le sport passait avant Dieu. Mein Problem war ganz einfach, dass der Sport den ersten Platz einnimmt. Der Sport war wichtiger als Gott. C'était mon problème. Das war mein Problem. Aujourd'hui, Heute j'ai 62 ans, habe ich 62 Jahre, mais je fais toujours du sport. mache ich noch immer Sport. Quand j'ai un peu de temps, Wenn ich ein bisschen Zeit habe, je vais courir. gehe ich rennen, Et quand laufen. j'ai 3-4 heures devant moi, Und wenn ich 4-5 Stunden Zeit je habe, prends mon vélo et je vais faire un tour en vélo. nehme ich mein Fahrrad und ich mache da einen Velo-Spaziergang. Mais c'est un plaisir Das ist für mich immer eine Freude et ça fait du bien à mon corps, und es tut auch gut meinem Körper, mais ça prend plus la place de Dieu. aber es nimmt nie wieder den Platz von Gott ein. Et je ne regrette rien de mes Und choix. schlussendlich bereue ich überhaupt nichts. Voilà, aujourd'hui je ne suis pas venu vous parler de vélo, Aber heute möchte ich nicht über Rolle zu sprechen, mais je suis venu vous parler du temps. ich bin gekommen, um mit euch über die Zeit zu sprechen. Et comme on est en Suisse, Und dass wir in der Schweiz sind, fermez les yeux un instant schließt vielleicht mal die Augen et imaginez une banque suisse und stellt euch mal vor, eine Schweizer Bank, qui vous donne chaque jour 1440 francs suisses. die würde dir jeden Tag 1440 Schweizer Franken C'est geben. à vous, c'est beau, Das gehört dir. c'est la banque qui vous donne ça. Und die Bank schenkt dir wirklich jeden Tag 1440 Tous les Schweizer jours. Franken. Jeden Tag. Tous les jours. Jeden Tag. Là, il y a juste deux règles à respecter. Es gibt nur zwei Regeln, die du respektieren Tout musst. ce que vous n'avez pas dépensé dans la journée, Alles, was du nicht ausgegeben hast an diesem Tag, le soir, c'est perdu. das ist am Abend wieder verloren. Vous ne pouvez pas le mettre de côté et le garder pour demain. Das heißt, du kannst das Geld nicht auf die Seite machen, das übrig bleibt und für den nächsten Tag Il aufzubewahren. faut absolument le dépenser. Das heißt, du musst dieses Geld ausgeben, an jedem Tag. Et chaque matin, elle vous redonne Und 1440 francs jeden suisses. Morgen bekommst du wieder die 1440 Schweizer Franken. La deuxième règle, Die zweite Regel, c'est que cette banque peut arrêter n'importe quand de vous donner cet argent. das heißt, die Bank kann zu jeder Zeit diesen Vertrag beenden und schlussendlich aufhören, euch das Geld zu überweisen. Et elle peut clôturer le compte définitivement. Und die Bank kann zu jeder Zeit das Konto schließen. Que feriez-vous si cela existait? Was würdest du tun, wenn das existieren würde? Je pose une question. Vous avez le droit de me répondre. Hein? Ich stelle euch eine Frage, ihr habt das Recht zu antworten. Was würdest du tun, was würdest du sagen auf einen solchen Vorschlag? Tous les jours, tu as 1440 francs suisses. Jeden Tag 1440 Tout ce Schweizer que tu ne Franken. dépenses pas, Und alles, was du nicht ausgibst, c'est perdu. ist verloren. Qu'est-ce que tu ferais? Was würdest du sagen? Ablehnen? Annehmen? Tout utiliser. Alles benutzen, oder? Ihr würdet alles ausgeben, oder? Moi, je ferais la même chose. Ich würde das Gleiche tun. Moi, c'est ce que je ferais. Würde ich auch tun. Ist ja nicht Puisque mein le Geld. reste, le soir, c'est perdu. Denn schlussendlich am Abend ist es ja eh verloren. C'est perdu. Es ist verloren. Même pour faire du bien, pour n'importe quoi, mais j'utiliserai tout. Natürlich, ich könnte dann auch viel Gutes tun, aber egal, ich würde das Geld ausgeben. Es ist ja ein Je vais Geschenk. l'utiliser pour moi, l'utiliser pour faire du bien aux autres. Ich könnte es für mich benutzen, ich könnte Geschenke machen um mich herum. Je
Je voudrais vous dire aujourd'hui que cette banque existe. Ich möchte euch heute sagen, dass es diese Bank gibt. C'est la banque du temps. Das ist die Bank der Zeit. 1440 minutes tous les jours. Ihr habt jeden Tag 1440 Minuten. Tous les jours, 24 heures, 1440 Jeden minutes. Tag 24 Stunden gleich 1440 Minuten. Et le banquier existe. Und der Bänkler gibt es. Et le banquier, c'est Dieu. Und der Bänkler ist Gott. On entend souvent cette expression « Ah, si j'avais plus de temps ». Und man sagt oft, und Leute sagen oft, ja, hätte ich doch nur mehr Zeit. On a toujours l'impression de manquer de temps. Wir haben immer das Gefühl, dass wir nicht genug Zeit haben. Et en ce sens, le temps met tout le monde à égalité. Schlussendlich sind wir alle auf gleichem Niveau, auf dem gleichen Level. Que l'on soit riche ou que l'on soit Ob du pauvre, reich oder arm bist, le temps est le même pour tout le monde. die Zeit ist die gleiche für jeden C'est Einzelnen. 1440 minutes pour tout le monde. tous Jeder les von jours. uns hat 1440 Minuten. Le nombre incalculable d'expressions dans la langue française qui est lié au temps. Und es gibt auf Französisch und auch auf Deutsch so viele Redewendungen, auch, die mit der Zeit verbunden sind, die mit der Je Zeit zu tun ne haben. vais pas les prendre toutes. Ich werde sie nicht alle nehmen, On n'aurait pas assez de temps. ihr habt nicht genug Zeit. Et il y a des expressions comme la nuit des temps, Aber es gibt zum Beispiel prendre son temps, solche Redewendungen, die sagen, seine Zeit nehmen, de mon temps, zu meiner Zeit, ces derniers temps, etc. letzte etc. Zeit und so weiter und so weiter. Mais qu'est-ce que le temps en réalité? Aber was ist die Zeit schlussendlich? Was ist die Zeit in Realität? Vous savez que le temps, la compréhension du temps a torturé l'homme dans toutes les époques de son histoire. Das Verständnis der Zeit hat den Menschen wirklich durcheinander gebracht, schon seit seit langer Zeit, seit eh und je. Le temps comporte trois instances. Und die Zeit hat schlussendlich drei Teile, drei Bereiche. Le passé, Die Vergangenheit, le présent die Gegenwart et le futur. und die Zukunft. Mais savez-vous que la notion du temps Aber wisst ihr, dass die Zeit n'existe que depuis le 4e jour de la création? gibt es nur seit dem 4. Tag der Schöpfung. C'est intéressant. Das ist interessant, oder? Seulement depuis le 4e jour de Erst la seit dem création. 4. Tag der Schöpfung gibt es die Zeit. Au moment où Dieu a créé le soleil, In dem Moment, wo Gott die Sonne, la lune den Mond et les étoiles. und die Sterne schuf. À partir de là, la notion de temps seulement, Ab on peut diesem la calculer. Moment konnte man die Zeit messen. Seulement, Seit dem 4. Tag war das erst möglich. de tout temps, les hommes ont cherché à comprendre ce mystère qu'est le temps. Und seit eh und je probieren Menschen zu verstehen das Geheimnis der Zeit. Les scientifiques de toutes les époques, anciennes et modernes, Und die Wissenschaftler der alten und auch der modernen Zeit ont cherché à percer le mystère du temps. haben probiert, wirklich da zu entdecken, das Geheimnis dieser Zeit. Il y a beaucoup d'auteurs qui ont écrit des livres sur le temps. Und es gibt viele Personen, die auch Bücher geschrieben haben über die Zeit. J'ai lu un livre il n'y a pas très longtemps de Jean d'Ormesson, un grand auteur français. Und ich habe letztes Mal ein Buch gelesen von einem bekannten Schriftsteller. Un livre de 600 pages sur le temps. Ein Buch von 600 Seiten über die Zeit. C'était un vrai problème pour lui. Das war für ihn ein richtiges Problem. Le mystère du temps. Das Geheimnis der Zeit. Les Grecs déjà avaient beaucoup réfléchi sur le temps. Und die Griechen haben auch damals viel über die Zeit nachgedacht. Ils avaient même un dieu Sie hatten sogar einen Gott, qui représentait le temps. der die Zeit repräsentierte. Et ce dieu s'appelait Chronos. Und dieser Gott, der die Zeit verkörperte, hieß Kronos. Chronos était vénéré comme un dieu. Kronos war anerkannt wie ein Gott. On peut quantifier le temps, mais on ne peut pas le mesurer. Man kann der Zeit Quantität geben, aber man kann sie nicht messen. Définir le temps lui-même, c'est au-delà des capacités de l'homme. Die Zeit zu definieren, das ist über unsere Mittel, über unsere Fähigkeiten. Le temps a toujours fasciné les hommes. Und die Zeit hat schon immer die Leute fasziniert. Et les hommes ont créé toutes sortes d'engins de mesure pour définir le temps. Und die Menschheit hat verschiedenste Mittel wirklich auch geschaffen, um schlussendlich die Zeit zu messen. Dans des époques très anciennes, Zum Beispiel auch seit langer Zeit oder on damals utilisait
des verres, des différents verres avec des liquides pour mesurer le temps. Hat man die Gläser benutzt mit Flüssigkeit drin, um die Zeit zu messen. On appelait ça le clepsydre. Und man nannte es den Klepsider. Après, on a inventé le sablier. Und dann hat man die Sanduhr erfunden. Et puis après, les Suisses ont inventé la montre. Und dann haben die Schweizer die Il Uhr paraît que c'est les erfunden. Français, mais bon, les Suisses sont devenus les maîtres Man de sagt, es l'horlogerie. sind zwar die Franzosen, die die Uhr erfunden haben, aber schlussendlich die Schweizer wurden dann die Experten in dieser L'horlogerie suisse. die Schweizer Uhren. Vous êtes à la pointe dans le monde entier. Und ihr seid wirklich an der Spitze, an der Weltspitze, wenn es um die Uhren geht. On a aussi inventé l'horloge atomique, Und man hat auch dann die Atomuhr qui est d'une geschaffen, complexité extraordinaire. entwickelt, und das ist wirklich eine ganz komplexes. On dirait que pour les hommes, c'est très très important. Und man hat das Gefühl, für die Menschen ist es sehr wichtig. On a même inventé une horloge cosmique Man hat sogar eine kosmische Uhr erfunden, pour calculer les années-lumière. um die Lichtjahre zu messen. Il y a plein de choses qui ont été inventées, je ne vais pas toutes les dire. Es gibt viele Dinge, die da erfunden wurden, und ich kann da nicht alle zitieren. Mais nous avons l'impression que le temps qui passe Man hat das Gefühl, dass die Zeit, die vorbeigeht, amène des changements bringt Veränderung, et que le temps fait bouger les choses und dass die Zeit Dinge voranbringt. et fait aussi changer les gens. Und Zeit verändert auch Menschen. Que des transformations se produisent sur les gens. Und das ist wirklich eine Transformation, eine Veränderung bei Personen. En tout cas, on essaye de nous faire croire ça. Auf alle Fälle, man probiert es, uns das so zum Verstehen geben. Pour tous les amateurs de la théorie de l'évolution, par exemple. Zum Beispiel ganz speziell für all die Amateure zum Thema Evolution. La Bible, pourtant, affirme Aber die Bibel bestätigt, que c'est une erreur. dass es ein Fehler ist. Dans le livre de l'Ecclésiaste, In Prediger, au chapitre 1er, verset 9, Kapitel 1, Vers 9, nous lisons « Ce qui a été, c'est ce qui sera. was gewesen ist, wird wieder sein. Ce qui s'est fait, c'est ce qui se fera. Und was man getan hat, wird man wieder tun. Il n'y a rien de nouveau sous le soleil. Und nichts ist wirklich neu unter der Si Sonne. on dit d'une chose qu'elle est nouvelle, Und wenn man sagt, dass etwas neu ist, voilà, elle a déjà eu lieu dans les siècles qui nous ont précédés. siehe, das war schon Tatsache vor Hunderten von Jahren. Ce texte contredit ceux qui disent « Ah, de mon temps, c'était mieux ». Und dieser Text widerspricht die Menschen, die sagen, ja, damals zu unserer Zeit, da war alles besser. Vous avez déjà entendu ça, hein? Habt ihr sicher schon gehört, diese Ah, Sätze. surtout chez les anciens. Ganz speziell bei den älteren Leuten. Les personnes âgées disent « Ah, de mon temps, de mon époque, c'était Die mieux Personen sagen, ja, damals zu einer guten Epoche, so damals in der guten ». Zeit. Mais est-ce que c'est vraiment sûr? Da war doch alles besser. Aber war es wirklich besser? Ou est-ce que c'est toi qui as vieilli? Oder ist es einfach du, der älter geworden bist? Le temps, c'est aussi devenu un terrain de jeu pour les hommes. Und die Zeit ist schlussendlich auch ein Spielplatz geworden. Il faut toujours aller plus vite. Man muss immer schneller gehen. Alors on doit battre des records. Das heißt, man muss neue Rekorde brechen. Toujours battre des records. Immer Rekorde und Rekorde. Dans tous les domaines. In allen Bereichen. Dans le sport, Im Sport, dans la vie. im Leben. Je lisais l'autre jour qu'en moyenne, il fallait entre 8 et 10 jours pour aller d'Europe en Amérique il y a 100 ans. Und vor 100 Jahren brauchte man zwischen 8 und 10 Tagen von Europa nach Amerika zu gehen. Aujourd'hui, quelques heures nous suffisent. Und heute in einigen Stunden sind wir in Amerika. Que dire des records de vitesse? Tout le monde connaît Usain Bolt. Oder sprechen wir über Schnelligkeitsrekorde. Jeder von uns kennt die Qui Usain arrive à Bolt. courir 100 mètres en dessous de 10 secondes. Der rennt die 100 Meter unter 10 Sekunden. En tout cas, les hommes ont toujours aimé jouer avec le temps. Und die Menschheit seit eh und je liebt es zu spielen mit der Zeit. On peut se poser des questions. Est-ce que le temps est un ennemi? Und man könnte sich die Frage stellen, ja, ist dann die Zeit ein Feind? En tout cas, s'il n'est pas un ennemi, Aber wenn es kein Feind ist, nous en sommes les esclaves. dann sind wir Sklaven. On est les esclaves du temps. Wir sind schlussendlich Sklaven der Zeit. Parce qu'il ne revient jamais vers le passé. Weil die Zeit schlussendlich nie zurückgespult Il ne wird. peut jamais revenir en Du arrière. kannst nie zurück in die Vergangenheit gehen. Il exerce une véritable tyrannie sur les hommes. Und es gibt eine richtige Tyrannie, die da wirkt auf die Et Menschheit. j'ai l'impression que sur l'homme moderne, il exerce une tyrannie encore plus forte. Und ich habe das Gefühl, dass in dieser modernen Welt, in den modernen Menschen, ist die Tyrannie sogar noch stärker.
On entend dire aussi souvent cette phrase, on a l'impression que le temps accélère à mesure que l'on vieillit. Und man hört auch immer wieder Leute, die sagen, man hat das Gefühl, dass die Zeit immer wie schneller wird, wenn man auch älter wird. Quand on est jeune, Je älter man ist, desto schneller geht die quand Zeit on vorbei. a moins de 20 ans, on est Wenn man pressé jung ist, d'avoir 20 ans et ça passe pas. wenn man jung ist, dann kann man es kaum erwarten, dass man 20 wird. Und man hat das Gefühl, die Zeit geht nicht vorbei. Et quand on a dépassé 30 ans, Und wenn du auf einmal dann über 20 bist, on ne sait pas comment faire pour le dann freiner. denkst du, okay, wie kann ich die Zeit jetzt nur noch stoppen? Et Oder ça va de plus en plus du vite. hast das Gefühl, es geht irgendwie schnell, es geht irgendwie schneller. C'est une impression. Es ist ein Gefühl, Parce qu'en réalité, denn in Realität le temps, il passe au même rythme. bleibt die Zeit und es bleibt im gleichen Rhythmus. Le temps est complètement indépendant de notre âge. Die Zeit ist unabhängig von unserem Alter. Le seul constat que l'on peut faire, Was man feststellen kann schlussendlich, c'est que le temps qui passe détériore, ist, dass die Zeit, die vorbeigeht, il déforme, ist die Zeit, die schlussendlich uns verändert, die uns veraltet. il use, il apporte la décadence. Und schlussendlich sind wir immer mehr wie ausgebraucht oder ausgelaugt. Et si vous ne me croyez pas, regardez-vous dans une glace. Und wenn ihr mir nicht glaubt, dann schaut euch doch mal ganz genau im Spiegel an. Vous allez voir. Dann wirst du etwas feststellen. Vous allez voir. Du wirst sehen, Regardez des photos quand vous avez 20 ans. schau doch mal Fotos an, als du noch 20 warst. Alors c'est vrai que les jeunes qui ont moins de 30 ans, ils ne comprennent pas ce que je suis en train Die de Leute, dire. die jetzt unter 30 sind, die fragen sich, ja, was redet der? Mais après, ça commence. Aber ich kann euch sagen, nachher geht es ganz schnell. Parfois, il y a des gens, ils ont les cheveux qui commencent à pousser vers l'intérieur. Und auf einmal gibt es Leute, die haben Haare, anstatt nach außen zu wachsen, wachsen sie nach Et hinten. il n'y a plus de cheveux sur la tête. Und auf einmal fehlen da die Haare auf dem Kopf. Mais ils commencent à sortir par les cheveux, mais par les oreilles. Aber schlussendlich gibt es dann an anderen Stellen, wo die Haare dann wieder wachsen, so zum Ça, Beispiel aus c'est den le premier Nasen signe oder aus den Ohren. Das ist das erste Zeichen de la vieillesse qui commence. von Alterserscheinungen. Mais heureusement, il y a les crèmes qui camouflent un petit peu. Und natürlich gibt es verschiedene Cremes, die es da gibt, um Dinge zu verstecken. Mais on peut faire comme on veut. Aber man kann tun, was man will, es geht vorwärts. En réalité, les choses vont aller de pire en pire. Die Zeit geht vorbei und es wird schlimmer und schlimmer. Et le processus du déclin, on ne peut pas l'arrêter. Und der Prozess von der Alterung können wir nicht stoppen. Et on va vers la destruction. Und wir gehen schlussendlich zur Zerstörung, Jusqu'à la mort. bis zum Tod. Je ne sais pas si vous êtes comme moi, Ich weiß nicht, ob ihr wie ich seid, mais parfois dans certaines situations, aber in einigen Situationen on a l'impression que le temps passe tellement vite. hat man das Gefühl, dass die Zeit so schnell vorbeigeht. Quand on est par exemple avec la personne qu'on aime le plus au monde, Wenn man zum Beispiel mit der Person zusammen ist, die man am meisten liebt. le temps passe tellement vite. Wenn du mit dieser Person zusammen bist, die du am meisten liebst auf dieser Welt, dann geht die Zeit so schnell vorbei. Quand on doit payer nos impôts Aber wenn du zum Beispiel Steuern zahlen musst et qu'on arrive bientôt à l'échéance, und bald kommt das Datum, das Abfalldatum oder das Datum, wo du zahlen musst, ça arrive tellement vite. dann hast du das Gefühl, es geht zu schnell. Et quand on attend la paye pour les payer, Und wenn du zum Beispiel dann auf deinen Lohn wartest, um die Steuern zu zahlen, ça passe tellement lentement. also das Gefühl, es geht nicht vorbei, es geht nicht wirklich voran. C'est selon la situation dans laquelle on est Je que le temps passe plus ou moins vite. Je nach Situation, in der du dich gerade befindest, geht die Zeit schneller oder weniger schnell vorbei. Mais le temps passe invariablement à la même Aber vitesse. die Zeit ist immer in der gleichen Geschwindigkeit. On dit souvent que le temps a un prix. Man sagt auch oft, ja, die Zeit hat einen Preis. On a tous entendu cette expression, le temps c'est de l'argent. Man hat oft gesagt, dass Zeit ist Geld. En fait, c'est nous qui avons donné une valeur au temps. Schlussendlich haben wir der Zeit einen Wert gegeben. Et la valeur du temps n'est pas la même partout. Und die Wert des Zeites ist nicht überall die gleiche. La valeur du temps n'est pas la même en France qu'en Suisse. Die Wert der Zeit ist nicht das gleiche in Frankreich oder in der Schweiz. Un ouvrier alsacien qui travaille en Suisse, il sait bien que la valeur du temps en Suisse est nettement meilleure qu'en France. Ein Grenzgänger, der in der Schweiz arbeitet, der weiß ganz genau, dass diese Stunde Arbeit viel mehr Wert hat als jemand, der eine Stunde in Frankreich arbeitet. Quand je parle parfois avec des Africains sur le temps, Wenn ich manchmal mit den Afrikanern spreche über die Zeit, les Africains me disent « Ah, vous les Européens, vous avez la montre und sie sagen zu uns, die Afrikaner, ja, ihr Europäer, ihr habt zwar die Uhr, et nous on a le temps. und wir Afrikaner, wir haben die Zeit.
J'ai parlé un jour avec un mineur de fond, quelqu'un qui travaille dans les mines. Ich habe mal eines Tages mit einem Minenarbeiter gesprochen. Et je lui disais, ton métier est dur, hein, quand Ich habe même. gesagt, hey, deine Arbeit als Minenarbeiter, das ist nicht einfach, oder? Ah, il me dit, ah non, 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 pas Ich trop. sagte, nein, ehrlich gesagt, geht noch. Ah, je lui dis, mais quand même, c'est dur. Hey, Minenarbeit, das ist jetzt nicht etwas, ja. Il m'a dit, non, non, parce que j'ai compris depuis longtemps que c'est pas le travail qui paye, mais le temps qui passe. Ich habe seit langer Zeit erkannt und gesehen, dass schlussendlich nicht die Arbeit zahlt, sondern die Zeit, die vorbeigeht. Mais le temps, c'est pas qu'une valeur d'argent. Aber die Zeit ist nicht nur ein Wert von Geld. D'ailleurs, tous les hommes qui pensent que mettre beaucoup de valeur d'argent dans le temps, Denn viele Personen, die zum Beispiel viel Geld investieren in die Zeit, en règle générale, sont en train de fabriquer leur propre valeur. sind schlussendlich da und sie fabrizieren ihr eigenes Leid. L'apôtre Paul Der Apostel Paulus nous exhorte à racheter le temps. ermutigt uns, die Zeit auszukaufen. Dans le livre des Éphésiens au chapitre 5, verset Das war 16, in Epheser 5, ab dem Vers 16. cela veut bien dire que le temps a un prix réel. Das heißt wirklich, dass die Zeit schlussendlich wirklich einen wahren Wert hat. Il nous dit racheter le temps, Da steht geschrieben, car les jours sont mauvais. kauft die Zeit aus oder nutzt die Gelegenheit, C'est pourquoi ne soyez pas inconsidérés, die euch Gott gibt, denn wir leben in einer bösen Zeit. Seid also nicht leichtsinnig und gedankenlos, comprenez la volonté du Seigneur. sondern begreift, was der Herr von euch will, was sein Wille ist. Alors, si l'apôtre Paul nous demande de racheter le temps, Das heißt, wenn der Apostel Paulus uns aufruft, die Zeit auszukaufen, une autre question, dann gibt es eine andere Frage, Muss die, ich auch posen. die wir uns stellen könnten. est-ce qu'on peut perdre son temps? Kann man seine Zeit verlieren? Oui, on peut perdre son temps. Ja, man kann seine Zeit verlieren. On peut perdre son temps. Man kann seine Zeit verlieren. De manière innée, chacun sait intérieurement que le temps est important. Ganz natürlich, das ist etwas, was wir in uns haben. Wir wissen alle, dass die Zeit wichtig ist. Et moi, j'aime pas perdre mon temps. Und ehrlich gesagt, ich verliere nicht gerne meine Zeit. Et on voit souvent chez les autres qui sont en train de perdre leur temps. Und man sieht auch bei anderen, wie sie ihre Zeit verlieren. On aime observer les autres. Und wir beobachten gern die anderen. Et quelqu'un qui est en train d'aller à la pêche, Jemand, der zum Fischen geht, eh ben, on considère qu'il perd son temps. Moi, je considère qu'il perd son das temps. Gefühl, ja, der verliert seine Zeit, der geht zum Fischen. Mais qu'est-ce que j'en sais en réalité? Aber was weiß ich wirklich? Peut-être que ça lui fait beaucoup de bien Vielleicht tut es ihm viel Gutes. et que c'est en réalité un investissement Vielleicht ist es für ihn ein Investment. pour Investiert être beaucoup meilleur après dans ce qu'il fait. um schlussendlich dann nachher noch besser zu sein in dem, was tut. Bien sûr, on peut perdre notre temps. Natürlich kann man aber auch die Zeit verlieren. Et il y a des gens qui sont des spécialistes pour perdre Es gibt leur temps. Leute, die Spezialisten sind, ihre Zeit zu verlieren. Des gens qui remettent toujours à demain ce qu'ils peuvent faire aujourd'hui. Leute, die immer auf morgen verschieben, was sie eigentlich heute schon tun können. Des gens qui attendent toujours que tout soit OK pour pouvoir se lancer dans ce qu'ils voudraient faire. Und Leute, die immer da sind und warten, dass jetzt das okay, das grüne Licht kommt, um zu starten, das, was sie jetzt tun möchten. Si on peut perdre notre temps, Wenn man die Zeit verlieren kann, peut-on aussi le gagner? kann man sie aber danach gewinnen. Le monde dans lequel nous vivons est omnibulé par gagner du temps. Die Welt, in der wir leben, die ist wie geprägt oder die ist wie gefesselt mit dem Gedanken, dass man Zeit gewinnen muss. Et surtout dans le domaine de l'industrie, on essaie Ganz toujours de speziell in gagner du temps. der Industrie, in der Wirtschaft. Productivité, on entend ce mot. Man redet immer wieder von Produktivität. Productivité, ça veut dire quoi? Produktivität, was heißt es? Ça veut dire qu'il faut toujours gagner plus de temps pour gagner quoi? Plus d'argent. Das heißt, schlussendlich müssen wir immer mehr Zeit gewinnen, um schlussendlich mehr Geld zu verdienen. C'est un homme d'affaires un jour qui a pris des vacances et il était dans la région de Marseille. Und eines Tages hat ein Geschäftsmann Ferien genommen und er war da hier in der Region von Marseille in Et Frankreich. il se promenait le matin pendant ses vacances. Und da ging er laufen, spazieren während seiner Ferien am Morgen früh. Et puis il voit un pêcheur qui revient avec un gros poisson dans sa barque. Und da kommt ein Fischer ihm entgegen mit einem großen Fisch. Alors il le félicite pour sa merveilleuse pêche. Da gratuliert er ihm zu diesem großen Fang. Et il lui dit, mais Er sagt zu ihm, il faut retourner en chercher. du musst jetzt nochmal zurückgehen. Noch Et c'est andere encore Fische holen. tôt.
es noch fühlt, kannst du noch andere fangen. Tu peux encore retourner. Du kannst auch zurückgehen und noch andere Fische Alors le fangen. pêcheur lui dit, mais pourquoi faire? Dann sagt er zu ihm, ja, warum soll ich noch mal Parce que si zurückgehen? tu en attrapes un autre comme ça, tu auras plus d'argent. Denn wenn du jetzt nochmal zurückgehst, nochmals einen großen Fang, das Alors le pêcheur sagt der lui dit, Fischer. oh, mais pourquoi faire? Ja, aber was soll ich dann damit tun? Parce que comme ça, tu pourras ensuite les vendre et avoir de l'argent. Denn du könntest sie nachher dann verkaufen, du könntest dann Geld da haben. Et l'autre lui dit, pourquoi faire? Dann sagt er, was soll ich dann damit tun? Mais tu pourras t'acheter alors un bateau plus gros Und dann kannst du dir schlussendlich noch ein größeres Schiff kaufen. et mieux t'équiper. Schlussendlich dich auch besser ausrüsten. Le pêcheur le regarde et dit, Der mais Fischer pourquoi schaut faire? ihn an und sagt, ja, aber schlussendlich um was zu tun? Mais si tu as un gros bateau, Dann sagt ihm, ja, wenn du ein großes Schiff hast, tu pourras employer des ouvriers. dann könntest du Mitarbeiter einstellen, Le pêcheur anstellen. mais pourquoi faire? Ja, aber schlussendlich um was zu tun? Mais réfléchis, si tu as des ouvriers, Ja, überleg doch ein bisschen, wenn du Mitarbeiter hättest, toi, tu n'as plus besoin, tu conduis juste le bateau. dann kannst du einfach das Boot führen und hast weniger Arbeit. Et après, si tu es très riche, eh ben, tu n'as même plus besoin de travailler. Und wenn du dann ganz reich bist, dann musst du gar nicht mehr arbeiten gehen. Et là, tu te dis, mais pourquoi faire? Dann sagt er immer wieder, ja, aber um was zu tun schlussendlich? Für Mais was? après, il me dit, mais après, tu peux te reposer. Dann sagt er, kannst du dich erholen schlussendlich? Hast du Ruhe? Et le pêcheur le regarde Der Fischer schaut ihn an und sagt, et dit, mais c'est ce que je vais faire maintenant. ja, was mache ich jetzt? Alléluia. Ich werde mich denn jetzt erholen. Je n'ai pas besoin de me lancer beaucoup de problèmes et de Ich soucis muss et de nicht travail. mehr noch viel Probleme machen, viel Arbeit und viele Dinge tun, um mich schlussendlich zu erholen. Ich kann es jetzt schon tun. Dans le psaume 90, verset 12, Im Psalm 90, Vers 12, il est écrit ici, c'est Moïse qui écrit cela. das ist Mose, der hier C'est schreibt, la prière de Moïse, das ist das Gebet von Mose. qui nous dit, enseigne-nous à bien compter nos jours, Und Mose hat folgendes Gebet und sagte, so lehre uns doch, unsere Tage zu zählen, afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. dass Weisheit in unser Herz einzieht. Il est clair en lisant ce verset que C'est la clair, gestion c'est- de notre temps est Vers importante. lesen, dass der Umgang mit unserer Zeit sehr wichtig ist. Ce soir, pardon, je ne suis pas là pour vous parler du temps Heute Abend bin ich nicht da, um Zeit zu sprechen ou vous dire comment faire pour gagner ou perdre du temps, oder euch zu sagen, wie man Zeit gewinnen oder verlieren kann, mais plutôt écouter Jésus sondern ich bin hier, um euch zu sagen, um auf Jesus zu hören, sur comment entrer dans son temps à lui. wie wir hineintreten können in seine Zeit. Et ça n'a rien à voir Und das hat nichts damit zu tun, avec le temps mit der Zeit, chronos. mit der Zeit Chronos. Jésus ne demande nullement qu'on méprise le temps Jesus sagt nie, dass wir die Zeit beherrschen sollen ou qu'on se détourne du chronos. oder dass wir uns abwenden von der Chronos. Jésus est complètement en dehors du temps. Jesus ist aus der Zeit draußen, er ist außerhalb der Zeit. Il se joue des temps historiques, Und er spielt mit der historischen Zeit. mais il intervient dans la destinée des hommes. Aber er kommt immer wieder und tretet in die Bestimmung der Menschen hinein. Dans le livre de Daniel au chapitre 2, Und im Buch von Daniel im Kapitel 2, il est écrit steht au verset geschrieben, 21, im Vers 21, c'est lui, en parlant de l'Éternel, en parlant de Dieu, es ist er, also wir reden hier von Gott, vom Herrn, c'est lui qui change les temps Gott bestimmt den Wechsel der et les Zeiten circonstances, und er setzt Könige ab, qui renverse et qui établit les und rois, setzt Könige ein. qui donne la sagesse aux sages et la science à ceux qui ont de l'intelligence. Und er gibt den Weisen ihre Weisheit und den Klugen Il ihre Verstand. révèle ce qui est profond et caché. Und er offenbart auch das, was tief und Il verborgen ist. connaît ce qui est dans les ténèbres Und er weiß auch, was in der Finsternis et wohnt. la lumière demeure avec lui. Und das Licht weilt mit ihm, bleibt mit ihm. Il y a dans le Nouveau Testament Es gibt im Neuen Testament 2 termes pour parler du temps. gibt es zwei Ausdrücke, um über die Zeit zu sprechen. Le chronos, que nous avons vu ensemble, Chronos, was wir vorher gesehen haben, c'est le temps qui passe, tel que nous die le Zeit, connaissons. die vergeht, wie wir sie kennen. Et le kairos, pour le temps de Dieu. Die Kairos. Und Kairos heißt die Zeit Gottes. Et ça, le kairos, c'est une notion de temps qu'on ne peut pas mesurer. Und Kairos, das ist eine Art von Zeit, die wir nicht messen können. Et Dieu se présente lui-même comme étant le Dieu du kairos, Und Gott präsentiert sich als diesen Gott von Kairos, dans la personne de Jésus-Christ. in der Person von Jesu Christi. Apocalypse chapitre 1, verset 8. Offenbarung 1, Vers 8.
Il est écrit, je suis l'alpha et l'oméga, dit le Seigneur Dieu. Da spricht er, ich bin das Alpha und das Omega. Celui qui est, Ich bin der Ursprung und ich bin der ist. qui était Und ich bin immer gegenwärtig und et ich qui war. vient, Und ich bin der kommen wird. le Tout-Puissant. Und ich bin der Allmächtige. Ce matin, nous devons saisir, ce soir, pardon, Heute Abend, nicht heute Morgen. Heute Abend müssen wir nous devons fassen. saisir Heute Abend müssen wir fassen. quelque chose d'important, mes Etwas amis. ganz Wichtiges, meine Freunde. Beaucoup de chrétiens viennent à l'église depuis des années, Viele Christen kommen in die Gemeinde seit Jahren. mais ils sont toujours dans le chronos. Sie sind immer in diesem Chronos. Ils ne sont jamais entrés dans le Sie kairos. sind nie in Kairos Ils sont hineingekommen. toujours obnubilés et pressés par leur vie active. Sie sind immer umgeben und wie gebunden in ihrem aktuellen, in ihrem Ils aktiven sont Leben. toujours dans leurs problèmes, Sie sind immer in ihren Problemen, toujours dans leurs difficultés. immer in ihren Sorgen. Alors que le kairos est complètement autre chose. Aber Kairos ist etwas ganz anderes. Alors comment passer du chronos pour entrer dans le kairos? Wie kann man sich vom Chronos abwenden und schlussendlich ins Autrement Kairos dit, comment hineinzukommen? passer Anders gesagt, dans ce temps qui nous Wie kann man rapproche in diese de Zeit Jésus? hineintreten, die uns Jesus näher bringen? Nous ne sortirons jamais du chronos sans difficulté, Wir werden nie aus Chronos steigen, ohne Schwierigkeiten, sans séparation, ohne Trennungen, sans renoncement. ohne Dingen zu widerstehen oder Dingen zu widersprechen. Le chronos nous tient enfermés, Und Chronos hält uns wie eingeschlossen, enfermés dans des traditions, dans des eingesperrt in habitudes, Traditionen, in Gewohnheiten, dans des liens, in Gebundenheiten. des liens et des relations que Dieu désire que nous abandonnions. In Gebundenheiten und manchmal auch Beziehungen, die Gott von uns verlangt, dass wir damit stoppen. Quand Jésus appelle ses disciples, il se passe quelque chose d'extraordinaire. Als Jesus seine Jünger ruft, passiert etwas ganz Unglaubliches. Mettez-vous à la place des disciples. Stellt euch mal in die Lage der Jünger. En tout cas, pour une grande partie d'eux, c'était des pêcheurs de poissons. Für die meisten waren sie Fischer. Ils étaient pêcheurs de poissons, nous dit la Bible, et aussi des chefs d'entreprise. Sie hatten schlussendlich Fische gefangen und sie waren gleichzeitig auch Geschäftsführer. C'était pas simplement, voilà, juste un simple pêcheur. Ils Es war vivaient de nicht- ça, les Es gars. war nicht nur ein einfacher Hobbyfischer, nein, er lebte von dem. Et les gars étaient liés au chronos. Und sie waren wirklich gebunden mit Chronos. Tous les matins ou tous les soirs, il fallait aller à la pêche. Jeden Morgen und jeden Abend mussten sie Préparer les fischen filets, gehen. Sie les mussten das réparer. Netz vorbereiten, reparieren, Respecter la lune, etc. den Mond Il y respektieren. avait des contraintes, il fallait aller au marché après vendre le Es war poisson. dann wichtig, danach auf den Markt zu gehen, den Fisch zu kaufen. Les gars, ils avaient des ouvriers. Und sie hatten Mitarbeiter. Je vous propose de lire avec moi Marc chapitre Und 1, lest mit mir Markus 1. verset 16. Et je vais Verset demander à Samuel de lire le texte en allemand jusqu'au verset 20. Ich werde lesen Markus 1, ab Vers 16 bis zum Vers 20. Da steht geschrieben, als Jesus am See von Galiläa entlang ging, sah er Fischer, die ihren runden Wurfnetze auswarfen. Es waren Simon und sein Bruder Andreas. Jesus sagte zu ihnen, kommt, folgt mir, ich werde euch zu Menschenfischen machen. Sofort ließen sie die Netze liegen und folgten ihm. Als er ein Stück weitergegangen war, sah Jakobus und Johannes, die Söhne des Zebedäus, in einem Boot die Netze in Ordnung bringen. Auch sie forderte er gleich auf, um mit ihm zu kommen. Da ließen sie ihren Vater Zebedäus mit den Lohnarbeitern im Boot zurück und folgten ihm nach. Mettez-vous à la place, les gars. Stell dich mal in die Lage von diesen Männern. Jésus vient, Jesus kommt da, on ne le connaît pas, man kennt ihn nicht, mais il y a sur lui l'Esprit de Dieu. aber Gottes Geist ruht auf ihm. Et ces hommes-là Diese Männer ne laissent pas passer l'occasion. lassen keine Möglichkeit liegen. Ils ont compris qu'en Jésus, il y a plus que ce qu'ils sont en train de faire depuis des années. Sie stellen fest und beobachten, dass in Jesus viel mehr liegt als all das, was sie in der Vergangenheit schon erlebt oder gemacht haben. Mais la décision qu'ils prennent n'est pas simple. Aber die Entscheidung, die sie hier treffen, ist nicht einfach. Ils abandonnent leur métier, Sie geben schlussendlich ihren Beruf auf, die Sicherheit, Brot zu haben, zu essen zu ils haben. abandonnent leur entreprise, Sie verlassen ihre Firma, leurs parents ihre Eltern, et leur vie qui était rythmée par le chronos tous les jours, und ihr Leben, das schlussendlich im Rhythmus von Chronos war. maintenant passe à une vie où on ne sait pas ce qui va arriver Und demain. jetzt kommt sie in ein Leben hinein, wo sie nicht wissen, was am anderen Tag passieren wird. Maintenant, ils entrent dans une nouvelle dimension, Sie kommen jetzt in eine neue Dimension, une nouvelle vie ein neues Leben, où le temps n'a plus wo d'importance. die Zeit keine Wichtigkeit mehr hat.
non seulement ces hommes-là ne seront plus jamais les mêmes, Nicht nur sind die Menschen schlussendlich nicht mehr die gleichen, mais eux-mêmes vont bouleverser la terre entière. sondern sie sind genau diese Menschen, die die ganze Welt auf den Kopf stellen werden. Et nous sommes au bénéfice de ce que ces hommes-là ont fait, Und schlussendlich können wir von dem profitieren, was diese Menschen für uns au gemacht haben. bénéfice du choix qu'ils ont fait. Wir können schlussendlich von dem profitieren, von ihren Entscheidungen, die sie getroffen haben. Je vous dis qu'à partir d'aujourd'hui, Und ich kann euch sagen, von heute ab, je ne vous dis pas qu'à partir d'aujourd'hui, il faut que vous arrêtiez tout ce que vous êtes en train de faire. ich sage euch nicht, dass ab heute ihr alles aufhören müsst, stoppen müsst mit dem, was ihr momentan tut. Loin de là, c'est pas ce que Dieu dit. Weit weg davon entfernt, das ist nicht das, was Gott sagt. Je crois au contraire qu'une véritable rencontre avec Jésus Ich glaube wirklich, dass es eine wahrhaftige Begegnung mit Jesus gibt, transforme qui nous sommes verändert den Menschen, den wir sind et ce que nous faisons. und das, was wir tun. Et je dis à tous ceux qui travaillent, Und ich sage all denen, die arbeiten, c'est pas parce que Jésus t'appelle qu'il faut que tu arrêtes de travailler. es ist nicht, weil Jesus dich ruft, dass du mit deiner Arbeit stoppen musst. Quand Jésus m'a appelé, Als Jesus mich je vous l'ai dit tout à l'heure, ich habe es vor euch erklärt, j'ai travaillé pendant 23 ans dans une usine. während 23 Jahren in einer Firma gearbeitet. Mais pendant ces 23 ans, Aber während diesen 23 j'ai Jahren vu son œuvre dans ma vie habe ich sein Werk und seine Hand über meinem Leben et gesehen. aussi dans la vie de ceux qui travaillaient Ja, avec moi. im Leben von den Menschen, die mit mir arbeiten. Jésus désire que nous changions l'environnement dans lequel nous sommes. Jesus sehnt sich danach, dass wir unser Umfeld beeinflussen können. C'est la mission que nous avons. Das ist die Mission, die er uns anvertraut hat. Mais pour accomplir cette mission, Aber diese Mission zu nous erfüllen, avons besoin d'être et de rentrer dans le Kairos. müssen wir sein oder müssen wir hineintreten in das Kairos. Nous ne devons surtout pas oublier que chaque être humain a une importance capitale pour Wir Dieu. dürfen nicht vergessen, dass jeder einzelne Mensch eine große Wichtigkeit hat in den Augen Gottes. Dieu aime tous les hommes, Jeder Mensch hat einen großen Wert und Gott liebt jeden Mensch, quelle que soit sa race, egal welche Rasse, quoi qu'il ait fait, egal was er getan hat. il les aime. Er liebt sie. Même celui qui t'énerve, Auch der dich nervt, il l'aime aussi. den liebt er auch. Tout ce que je fais Alles, was ich tue, n'a aucun impact sur l'éternité, hat überhaupt keinen Einfluss auf die Okay. Ewigkeit. Überhaupt keinen. sauf une, Als nur einen. accepter Jésus dans ma vie. Jesus zu akzeptieren in meinem Leben. Parce qu'en faisant de Jésus mon Seigneur, Denn wenn ich aus dem Herrn mein Herr mache, je vais hériter werde de la vie éternelle. werde ich schlussendlich erben vom ewiglichen Leben. La vie éternelle. Das ewige Leben. La vie éternelle, il n'y a plus de temps, In dem ewigen Leben gibt es keine Zeit il mehr. n'y a plus de notion de temps. Gibt es keine Zeitberechnung On mehr. est vraiment dans le Kairos. Wir sind dann wirklich im Kairos drin. As-tu la vie éternelle? C'est la question aujourd'hui. Hast du ewiges Leben? Das ist meine Frage an dich. Es-tu dans le Kairos de Dieu? Bist du im Kairos Gottes? Si nous voulons utiliser le temps dont nous disposons de la façon la plus fructueuse, Wenn wir die Zeit benutzen möchten, damit sie Frucht trägt, nous devons avoir une seule priorité. müssen wir schlussendlich nur noch eine Priorität haben. Jésus dit dans Matthieu 6, Jesus 33, sagt in Matthäus 6, Vers il est en 33, allemand, da steht geschrieben, Matthäus 6, 33, euch soll es zuerst ums Reich Gottes gehen und um seine Gerechtigkeit. Dann wird euch das alles zufallen. Sorget euch um nichts, sorget euch auch nicht um den Morgen, denn jeder Tag bringt seine Last. Die Plagen von heute sind für heute genug. je crois que c'est important, mes amis, de s'arrêter Und ich glaube, dass es wichtig ist, manchmal im Leben zu et de stoppen, réfléchir anzuhalten, um nachzudenken sur nos priorités, über unsere Prioritäten, sur les buts que je poursuis tous über les jours, die Ziele, denen ich nachrenne jeden Tag, sur les buts de ma vie. über das Ziel meines Lebens. C'est très important Es ist sehr wichtig, parce que le Kairos, denn das Kairos, du Kairos dépend la vie éternelle, denn von diesem Kairos hängt das ewige Leben an. dépend ta vie éternelle. Schlussendlich hängt dein ewiges Leben davon ab. Je n'ai pas le temps de parler du voleur de temps, Ich habe jetzt nicht mehr die Zeit, um vom Stehler, vom Betrüger der Zeit zu sprechen. mais on connaît le voleur du temps. Wir kennen den, der die Zeit Le stehlt. voleur du temps, c'est Satan, Der die Zeit stehlt, ist Satan. et c'est un spécialiste. Der ist ein Spezialist in diesem Bereich. Et je disais que dans l'époque dans laquelle nous sommes, Und ich sagte, dass in der Zeit, in der wir uns befinden,
il a trouvé le meilleur moyen de faire perdre du temps aux gens. hat er wirklich die beste Art und Weise gefunden, um Dans la vie schlussendlich den Menschen moderne dans laquelle die nous Zeit zu sommes, rauben in dieser modernen Welt, wo wir uns befinden. je lisais l'autre jour que les enfants, les adolescents aujourd'hui, Habe ich gelesen, dass die Teenager, die Jugendlichen heute en Europe, in Europa passent en moyenne entre 4 et 5 heures devant les écrans tous les jours. verbringen jeden Tag durchschnittlich zwischen 4 bis 5 Stunden hinter ihrem Bildschirm. Malheureusement, ce n'est pas pour lire la Bible. Und leider ist es nicht, um ihre Bibel zu lesen. Parce que si c'était pour lire la Bible, Denn wenn es um Bibel zu lesen wäre, notre vie serait bouleversée, chamboulée. dann wäre schlussendlich unser Leben vollkommen verändert, auf den Kopf gestellt. Le voleur de temps Der Stehler der Zeit, essaye juste de nous éloigner des véritables priorités. der Räuber der Zeit will uns probieren abhalten von den wahrhaftigen Prioritäten. Et Dieu cherche des hommes capables de résister au voleur du temps. Und Gott sucht auch heute noch Menschen, die bereit sind, dem Räuber der Zeit zu widerstehen. Mes amis, le temps n'est pas une contrainte si Jésus est mon Seigneur. Kein Problem oder kein Problem, wenn Jesus mein Herr ist. Au contraire, Im Gegenteil, il est un bienfait. es ist schlussendlich wie ein Si nous etwas utilisons, Gutes, si nous utilisons le temps pour lui, pour wenn Jésus. wir schlussendlich die Zeit für den Herrn benutzen. Dieu se met au niveau des hommes, Und Gott schlussendlich setzt sich auf das Niveau, auf das Level des Menschen. mais il est hors du temps. Aber er ist schlussendlich außerhalb der La Zeit. parole de Dieu affirme qu'un jour pour Dieu est comme 1000 ans et 1000 ans comme un jour. Gottes Wort sagt uns klar, dass ein Tag für Gott wie 1000 Jahre Dieu n'en ist. a rien à Und faire de 1000 notre Jahre temps. für Gott ist wie für einen Tag. Das heißt, Gott ist außerhalb von dieser Zeit. C'est aussi le cas pour nous, on doit comprendre cela. Und das müssen wir auch wieder von neuem verstehen. Dieu n'est pas esclave, il est esclave de rien du tout. Gott ist nicht Sklave, er ist Sklave von überhaupt nichts. Il n'est pas esclave de sa propre création. Und er ist nicht Sklave seiner eigenen Schöpfung. Il est souverain. Er ist souverän. Il donne des ordres Und er gibt Befehle et la nature lui obéit. und die Natur muss ihm gehorchen. Et c'est aussi le cas pour moi. Und das ist auch der Fall für mich. Il est capable d'effacer mon péché. Hat die Kraft, meine Sünden zu vergeben. Il est capable d'ôter mon ancienne vie, Und er kann mir das alte Leben wegnehmen, comme si elle n'avait jamais eu lieu. als wäre es nie stattgefunden, als hätte es nie gegeben. Mein Dieu l'oublie, Gott vergisst, il l'oublie. er vergisst es. Son salut est parfait. Er entscheidet sich zu vergessen und seine Rettung ist vollkommen. Ésaïe 43, verset 25, Und il est Jesaja écrit 43, Vers 25 steht geschrieben: Ich bin es doch, der dein Vergehen auslöscht. Und um meinetwillen denke ich nicht mehr an deine Schuld. Alors mon ami, je veux terminer ce soir en disant simplement ceci. Und ich möchte schließen, mein Freund, mit Folgendem heute Abend. Comment ne pas lui faire confiance? Warum sollte man ihm nicht das ganze Et Vertrauen comment ne schenken? pas lui donner son cœur? Und warum sollte man ihm dein Herz nicht schenken? Il n'oublie rien, Er vergisst nichts. il sait tout. Er weiß alles. Il peut raccourcir mon temps, Er kann meine Zeit kürzen il peut arrêter le cours du temps. und er kann die Zeit auch stoppen. On l'a vu dans la Bible, Wir haben es gesehen in der Bibel. il a arrêté le soleil pour Josué, Er hat die Sonne gestoppt für Josua. il a refait la même chose pour Er hat Ézéchias. das gleiche gemacht für Ezekias. Il maîtrise le passé, le présent. Und schlussendlich ist der Herrscher über die Vergangenheit, aber auch über die Gegenwart. Dans le livre de l'Ecclésiaste, au chapitre 3, verset 11, il est écrit In ceci. Prediger 3, Vers 11, da steht geschrieben: Alles hat er so eingerichtet, dass es schön ist zu seiner Zeit. Auch die Ewigkeit hat er den Menschen ins Herz gelegt. Aber das Werk Gottes von Anfang bis zum Ende kann ein Mensch nicht begreifen. Mes amis, ce soir, je voudrais simplement vous dire que le temps ne nous appartient pas. Heute Abend möchte ich einfach uns sagen, liebe Freunde, dass die Zeit uns nicht gehört. Aucun de nous ne sait quand son temps va s'arrêter. Keiner von uns weiß, wenn unsere Zeit vorbei ist. Dans les 1440 minutes, les jours s'arrêtent. Wenn diese 1440 Minuten stoppen. Où serais-je dans un an? Je ne sais pas. Wo werde ich sein in einem Jahr? Ich weiß es nicht. Demain, peut-être, ça sera trop tard. Morgen vielleicht wird es zu spät sein.
Il est écrit dans le deuxième livre des Corinthiens au chapitre 6, verset 2. Und es steht geschrieben im 2. Korinther 6, Vers 2. Voici maintenant le temps favorable. Jetzt ist die günstige Zeit, jetzt ist die Zeit. Voici le moment, le jour du salut. Siehe, jetzt ist der Tag des Heils. Dans Hébreux chapitre 3, verset Und 15. Hebräer 3, 15. Aujourd'hui, Heute, si vous entendez sa voix, wenn ihr seine Stimme hört, n'endurcissez pas vos cœurs. dann verhärtet nicht euer Herz. Fermons les yeux un instant. Lasst uns unsere Augen schließen. Seigneur, Herr, tu es le Dieu du Kairos. du bist der Gott des Kairos. Tu es celui qui nous invite à entrer dans le Du Kairos. bist der, der uns einlädt, in Kairos hineinzutreten. Où la notion du temps ne compte pas pour toi. Wo dieser Wert der Zeit gar nicht zählt. Pourquoi? Parce que tu nous as appelés à vivre éternellement. Warum? Weil du uns gerufen hast, ewig zu leben. On ne peut pas comprendre ce que veut dire éternellement parce que c'est le Kairos. Wir können nicht verstehen, was es heißt, ewig zu leben, denn es ist Kairos. Mais Seigneur, aide-nous à comprendre comme les disciples Aber Herr, hilf uns zu verstehen, wie die Jünger, qui ont compris, eux, die verstanden haben, que ça valait la peine de te suivre, toi, dass es sich lohnt, dir zu folgen et de changer de vie, und das Leben zu verändern, de changer d'habitude, Gewohnheiten zu verändern, de sortir de la routine du quotidien herauszukommen aus der Routine des Alltäglichen, et de te suivre. um schlussendlich dir nachzufolgen. Ce soir, Seigneur, c'est ce que nous voulons faire. Heute Abend ist es genau das, was wir tun möchten. Certains d'entre nous l'ont déjà fait, Viele von uns haben es schon getan, mais peut-être qu'il y a des personnes parmi nous qui ne l'ont pas encore aber fait. vielleicht gibt es Personen mitten unter uns, die diesen Entscheid noch nicht getroffen haben. C'est l'occasion ce soir Dann ist heute Abend die Möglichkeit, de dire oui au Seigneur. dem Herrn Ja zu sagen. Aujourd'hui, nous est-il écrit, si tu entends sa voix, n'endurcis pas ton cœur. Wird hier geschrieben, heute, wenn du seine Stimme hörst, dann verhärte dein Herz nicht. Alors ce soir, si il y a parmi nous une personne ou plusieurs personnes Das qui heißt, n'a pas eu l'opportunité de dire à Jésus, Jésus, je veux te connaître, je veux te suivre. falls es heute Abend vielleicht eine Person gibt oder mehrere Personen, die die Möglichkeit noch nicht hatten, um zu sagen, Jesus, ich möchte dich kennen, ich möchte dir folgen, Mon ami, je t'invite à simplement le faire. lade ich dich einmal, lieber Freund, es jetzt zu tun. Alors que tout le monde a les yeux fermés, Während wir alle die Augen geschlossen haben, simplement s'il y a quelqu'un, levez la main, je prierai simplement. ganz einfach, falls es jemand gibt, dann erhebe deine Hand da, wo du bist. Ich werde für dich beten. Oui, le Seigneur vous a vu. Ja, der Herr Vous pouvez hat baisser euch vos mains. gesehen. Seigneur Jésus, je ne veux pas insister, mais Jesus, ich möchte c'est tellement important. nicht Druck aufsetzen, aber es ist so wichtig. C'est tellement important. Merci Seigneur pour Es ces ist so deux wichtig. personnes qui ont levé Danke, la main. diese zwei Personen, die jetzt die Hand erhoben haben. Peut-être il y a encore quelqu'un Vielleicht gibt es noch eine andere Person, die sagt, ich qui möchte se rend compte qu'il est toujours dans le chronos. Il s'est donné à Jésus peut-être un jour, die sich bewusst ist, dass sie sich vielleicht so Jesus hingegeben hat eines Tages, mais il n'a pas compris la différence entre le chronos et le kairos. aber nicht wirklich den Unterschied verstanden hat zwischen C'est mon Kairos dernier und appel. Chronos. S'il y a quelqu'un encore ce soir, Das ist mein letzter Aufruf. Wenn heute Abend noch jemand da ist, simplement levez votre diesen main. Entscheid Là, zu treffen, dann erhebe einfach deine Hand da, wo du bist. prions ensemble. Und lass uns beten. Seigneur, nous voulons ensemble te dire merci. Herr Jesus, wir möchten dir Parce que gemeinsam tu es Danke notre sagen. Dieu, tu Denn es du ce bist Dieu unser vivant. Gott. Du bist der lebendige Gott. Tu es le Dieu du miracle. Du bist der Gott des Wunders. Et nous croyons, Seigneur, que tu agis dans les cœurs, Und du bist der wirkt in den que tu Herzen. transformes les vies, Dass du die Leben que veränderst. tu guéris les malades. Dass du Kranke heilst. Et ce soir, tu guéris encore les Und malades. auch heute heilst du Kranke. Ce soir, tu transformes les vies, Seigneur. Und auch heute veränderst du Et tu as Leben. vu, Seigneur, nos deux amis qui ont levé leurs mains. Und du hast unsere zwei Freunde gesehen, die ihre Hand Seigneur, erhoben haben. merci parce que c'est toi qui fais ton œuvre, Saint-Esprit, dans leur cœur. Denn du offenbarst heute an Heiligen Geist dein Werk, deine Kraft in ihrem Seigneur, Körper, merci parce que tu les encourages in ihrem Herzen. Du ermutigst sie, à te suivre, dass sie dir nachfolgen, à lire ta parole dein Wort zu lesen, et à te connaître. um dich zu kennen. Merci, Seigneur. Danke, Herr. Que ton nom soit béni et glorifié. Dein Name sei erhoben und gepriesen. Amen. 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 Gloire à Jésus. Amen.